Ich habe Wehne. Oh, ist das warm. Da ist ein Schwan. Taucht noch. Da, jetzt ist es aufgetrunken. Der Isar. Und das da muss dann wohl die Faunense sein. Mal gucken, wie wir da hinkommen. Da schwimmt ein Hund. Jetzt sind wir auf der Kräbe und fahren über die Faunense. Da vorne hin. Irgendwann hoffe ich jedenfalls, dass wir losfahren. Oder? Ja. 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 Betäubte Lippen vom, wie heißt das Eis? Kalippo? Kalippo. Ja. Hör auf. Sag mal was. Wir haben so... Hör jetzt auf. Wir gehen jetzt zu dem Schaloss. Da muss ich darüber lossehen. Zu dem Schaloss auf der Fauninsel, was in Edgar Willis Film benutzt wurde. Jesse wollte nämlich unbedingt deswegen hier hin. Beschloss? Ja. Ja. Ja, muss ja. Boah. Wie steht hier. Das ist ein Blödenbraten. Ja. Ja. Boah. Und drauf. Da ist er. Nein. Ja. Ja. Das ist doch lustig in den Hüpfung. Oder so laufen die Aufreiungen. So hier. Ja. Oh ja, ganz gut. Oh ja, hüpfel. at. Applaus Hast du noch viele Taube gesehen? Ne Warte, ich probiere mal für Hanna keine Taube zu sehen Ja, ich verwarte das auch So Der will nicht fotografiert werden Der will nicht fotografiert werden Der will nicht fotografiert werden Der will nicht Warte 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 Es ist blau Das rau ich ein bisschen stinkig Was redest mit dir? Ich glaube Das wird raus Wie er schreit Wie er schreit Ah, na cool, guck mal. Schöne nicht gut. Jetzt. Ja, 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 ja. Ja, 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 komm. Riech dich ruhig auf. Regnet sich so auf? Ja. Ja. Schöne. Na ja, putz ich dich jetzt noch mal durch. Geile Feder. Ja, komm, ne, ne, ne. Ey, mach doch mal schön. Ja. Ne. Gut, das sollte nicht den gefallen. Der kommt ihm gleich wieder auf mich zu. Na, dann enden wir. Schöne mal. Hm. Wie niedlich. Wie niedlich. Wie niedlich. Wie niedlich. Wie süß. Wie niedlich. Wie niedlich. Wie niedlich. Wiedd ich hier ist. 預備. Heing. Dogsäge. Ze spy. Vielen Dank. Der Führer ist. Oh, der hat gerade verfügt wie die Fahrräder. Guck mal, den Zupferkopf. Holz. Ich weiß. Da liegt ein Steinchen. Aufgemalt. Oh, richtig gut. Boah, Schlüsselmassen. Ja, es wird hier. Oh, ich will dich für dich. Mach du dich? Ich weiß nicht.